So, jetzt geht mich gut in der Kamera. Sehr schön. Also, so, liebe Leute, heute schauen wir uns das Spiel Ark Survival Evolved an. Und schauen wir uns mal an, wie realistisch das Spiel eigentlich ist. Also, dann fangen wir mal mit dem Video an. Ja. Oh lol, das ist einfach ein Dino. Friss das, Mann! Alter, wie der mich trifft. Mit seinem Schweif, ey. Ganz normal, ey. Der hat aber gekackt. Der hat auch am Boden gekackt. Geil. Ein Pingu. Süß. So, wie er einfach stehen bleibt. Wie er einfach stehen bleibt. Und jetzt rennt er weg. Lol. Das ist ein Mammut. Was geht, man, Mammut? Die müssen weiterboxen. Lol. What the fuck, ich hab den Pingu getroffen, Mann! Ich hab nicht dich getroffen! Lass mich in Ruhe! Alter, ich versteck mich da rein. Der kann mich nicht treffen. Lol, hat er Hoffnung oder so? Scheiße! Ah! What the fuck, lass mich doch in Ruhe! Ich will nur Holz abbauen! Lol, der ist echt dumm. Lol! Geh weg! Hilfe! Nein, lass mich in Ruhe! Geh weg! Oh, nicht getroffen! Lol! Geh weg, geh weg, geh weg, geh weg, geh weg, geh weg, geh weg. Warte. Jetzt wird er flüchten, lol, die Pussy, was bist du, ey? Und jetzt wird aber steht er was? LOL! Oh mein Gott, wie schnell der ist! Der ist ja ultra schnell, der tut ja voll schnell vor mir flüchten. Und jetzt wird er einfach stehen bleiben. Ich meine, wenn ich Angst vor jemandem habe, ich auch immer stehen bleiben. Also ist normale Reaktion und so. Tun wir mal einen Baum fällen mit der Faust. Komm. Du schaffst es. Ich zähle auf dich. Lol, das geht echt mega. Ah, das geht echt. Friss das, du kleines Ding. Der kassiert jetzt richtig. Lol, er bleibt einfach stehen. LOL, er bleibt einfach stehen. Ich bin mal respawned. Und ich steck fest. What the fuck, ich steck fest! The fuck? Geh doch raus! Ich steck fest! Ja, voll gut! GG! Steck einfach fest, geil. Das ist ein fucking Dino. Und der hat mich einfach getroffen. Ja, okay. Ich kann ihn einfach von da oben treffen und er geht einfach nicht weg. Das Spiel ist so realistisch. LOL. Jetzt rennt er weg, lol. Und das sind da zwei andere Dinos, die ihn angreifen. Ey, so geil. Da ist jetzt einfach gestorben wegen der zwei Dinos. Das ist so eine lahme Ente. Der kann gar nichts, ey. Schau, wie der versucht, zu mir zu kommen, aber er nicht durch kann gehen. So ein dummer Sieg. Komm doch, komm doch, komm doch. LOL. Er ist festgepackt. So ein geiler Zeichen, Mann, ey. So geil. Wie einfach sich nicht mehr bewegen kann. Ey, nein, so geil. Der ist einfach festgepackt. Und dann stirbt er dann. Das Spiel ist so realistisch, Alter. Alter, was ist das für ein Bigfoot, ey? Naja, jetzt sind wir mal respawnen. Ah, ich bin gerade bei dem respawned. GG, okay. Dann frisst jetzt noch meine Füße, Alter. Bam, bam, bam. Und ich bin wieder tot. Lol, was ist das für ein Ding, ey? Friss meine Füße! Und jetzt ist er festgepackt. Ja, das Game ist irgendwie nicht so realistisch, habe ich das Gefühl. Bei einigen Stellen, echt jetzt. Ja, yeah, Dino! Ja. Friss meine Füße! Also ich meine, wenn ich attackiert wird, dann bleibe ich auch immer stehen. So echt realistisches Spiel und so, muss ich echt sagen. Schau nicht so. Und das ist ein Effekt vom Fenster. Der Dino ist wieder aufgestanden und jetzt frisst meine Füße. In your face, you Tante. GG. Ich bin echt beeindruckt, wie realistisch das Spiel teilweise ist. Also wirklich. Naja, das ist es mit dem Video gewesen. Danke fürs Zuschauen und bis zum nächsten Video. Also, ciao, Leute.